Ein neues, krasses Schulkamp. Seid ihr bereit? Nein, ich werde von allen gehasst. Schon wieder. Das haben doch schon alle vergessen, was passiert ist. Weil Emery ein Arschloch ist. Emery ist ein Arschloch. Bitch! I'm a deadly bitch. Ich möchte ein guter Mensch sein, aber jemand versucht mich zu Fall zu bringen. I'm a deadly bitch. Wir müssen herausfinden, wer Vogelpsyche ist. Wer geht auf diese Schule? Wer hasst mich denn so sehr? Wir haben eine sehr hilfreiche Liste von Verdächtigen. Oh mein Gott. Lass es krachen, Hardly High. Du würdest nicht glauben, wie hoch das Drama-Level gerade ist. Es ist juicy. Ich will, dass du weißt, Emery und ich, es ist nichts Festes. Aber auch nicht nichts Festes. Okay. Klassische Dreiecksbeziehung. Acht von zehn Affären gehen am Ende nicht gut aus. Und die anderen zwei? Die gehen scheiße aus. Aber mach keinen Fehler. Das ist Krieg. Ich will lernen, keinen Sex mehr zu wollen. Kalt duschen oder über tote Welpen nachdenken? Nichts passiert. Take me, shape me, you can never break me. Love me, hold me, even if it's only. Separary, I just know I want you to be only. Living in the moment, solely. Er hat mein Leben ruiniert. Es ist... Er hat mein Leben ist...